Guten Abend und herzlich willkommen zum heutigen Panorama, moderiert aus Bern. Wir haben heute die folgenden 2 Beiträge für euch in der Sendung. Papiertragtaschen made in Switzerland und Papeterie Pent in Interlaken schließt. Die Elco AG in Bruck ist dafür bekannt, seit über 100 Jahren Büromaterial herzustellen. Jetzt verpacken sie das Know-how neu in die Fabrikation von Papiertragtaschen. Mein Kollege, der Patrick Schmed, hat einen exklusiven Einblick in die Maschinenhalle der Elco AG bekommen. Die Geschichte der Elco ist so, dass wir im 1900 angefangen haben. Es war ein innovativer Geist, der hat in England sich schlau gemacht, was so die Schreibkultur ist. Er hat das in die Schweiz gebracht und hat dann langsam angefangen mit Kuvert und Schreibpapier. Durch ganz viele Innovationen, den Schreibblock, Odermappen etc. die Elco weiterentwickelt. Die Innovationskraft der Elco war schon immer ein grosser Bestandteil. Da haben wir ein Gremium, ein Innovationsteam, das sich immer wieder trifft und wieder Sachen diskutiert. Und das mit der Papiertragetasche, das ist fast ein bisschen auf der Hand gelegen. Wir haben das Papier als Basis, wir können kleben, das ist bei der Papiertragetasche auch wichtig. Wir können bedrucken. Und jetzt hat man eigentlich nur noch sagen, okay, wir haben all die Komponenten, jetzt brauchen wir noch eine Maschine, die das kann. Und dann können wir loslegen. Wir haben natürlich gerade angefangen zu planen, welche Formate das wir machen. Wir haben den Markt analysiert und dementsprechend 6 Formate, je 2 Farben, braun und weiß, festgelegt, die wir jetzt also verkaufen. Wir haben verschiedene Vorlagen für den Kunden, wo genau drauf steht, was er alles darf, kann, was ihnen schwieriger ist. Und wir versuchen natürlich für den Kunden alles zu machen, Möglichkeiten zu geben. Und ja, wir schauen seine Vorlage an und schauen unten mit der Prepress, damit wir das bestmögliche Ergebnis bekommen. Es ist immer ein bisschen schwieriger, echte Fotos zu drucken, wobei wir auch die sehr gut zustande bringen können, was man bei Rivella oder auch bei Alrigro, bei diesem Äpfel hier, sehr gut erkennen kann. Die Maschine ist einmalig in der Schweiz. Sie ist insgesamt etwa 22 Meter lang und 30 Tonnen schwer. Als Elco wollen wir immer so ein Quäntchen besser sein. Das war bei allem immer der Anspruch. Und jetzt im Rahmen der Tragtasche haben wir auch sagen, nein, wir geben es nicht mit einem 4-Farben-Druckwerk zufrieden, sondern mit einem 6-Farben-Druckwerk, wo wir besser auf Kunden eingehen und individualisierte Lösungen präsentieren. Die nächste Station nach dem Druckwerk ist die Henkelstation. Da wird das Papier durchgeführt, nachdem bedruckt worden ist. Und dann werden die 2 Henkel aufgeführt, plus ein Verstärkungsblatt, falls der Kunde das wünscht. Dann kommt der Faltpro- und Leimprozess, plus der Schnittprozess und am ganzen Schluss, das Geheimnis von der ganzen Anlage, ist dann die Bodenfaltung zum Blockboden, wo die Tasche überhaupt am Schluss ausmacht als Tasche. Was immer wieder gestellt wird, ist natürlich die Traglast der Tasche. Wir haben eine Eigenentwicklung gemacht mit einem Prüfgerät, das das Gewicht genau definiert, wie viel die Tasche aushalten. Für den einen ist es 7 Kilo, für den anderen ist es 6 Kilo. Aber da wir an einer Norm orientieren, können wir ganz genau sagen, wie viel so Mitbewerbertaschen genau aushalten. Ein weiteres Traditionsunternehmen auf dem Bödeli verabschiedet sich. Nach 120 Jahren schließt Ende Dezember die Papeterie Pent. Warum? Das hat der Besitzer Beat Lorenz Pent meinem Kollegen Ben Abeckle erklärt. Wieso eine Papeterie zugeht, ist eigentlich relativ einfach. Mit dem Faktor Internet, Online-Shops und die ganze Digitalisierung und natürlich Mehrkosten, die momentan auf die ganze Bevölkerung kommt, alle Preiserhöhungen. Und irgendwo muss man es hören. Also man muss tun. Es sind einfach Emotionen, die da sind, die man über 30 Jahre hat aufgebaut hat, Kundschaft und ja, es fehlt einfach einem etwas, aber ja, es ist halb wie es ist. Die Umsatzzahl in den letzten 10 Jahren hat sich bei uns etwa rund um 50% reduziert. Nein, es ist für uns ist es nicht mehr tragbar und es werden auch andere Papeterien merken oder sie dran, ihre Läden zuzuhalten, überhaupt noch weitergehen kann. Also aus unserem Geschäft ist es sicher kein Restaurant und wenn möglich auch kein Bazar. Wir wollen natürlich etwas haben, es könnte auch in die Bücherbranche gehen, zum Beispiel, oder etwas, das wirklich für Interlaken noch einen Sinn macht, was ein bisschen fehlt. Aber im letzten Moment, ja, wir wissen noch nicht, was geht.
Zum Schluss übergebe ich das Wort noch an Matthias Mast. Er erklärt uns gerade selber, wer sein heutiger Gast in der Talkshow «Zusammen im Zentrum» ist. Ich nehme einen Schluck Wasser. Und jetzt reden wir gerade über Wein. Es geht um die Berner Weinmesse, die vom Freitag bis zum Sonntag geht. Bei mir ist Präsidentin Claudia Aragao. Merci vielmals, Matthias. Das war es schon wieder mit dem heutigen Panorama. Mehr Infos zu den einzelnen Beiträgen findet ihr wie immer auf www.plattformj.ch oder in unserer App. Jetzt kommt noch das Wetter von unseren Kolleginnen und Kollegen von Meteo News. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und wünsche einen schönen Abend. Ade miteinander. Das Wetter wird euch präsentiert von Made in Bern. Bärenstarke Ferien. Made in Bern. Machen Sie lose Gegenstände auf dem Balkon fest. Durch eine südliche Höhenströmung hat in den Alpen heute der Föhn eingesetzt. Es erwartet uns eine stürmische Nacht. Herzlich willkommen bei Ihrem Plattform J-Wetter für den Kanton Bern vom Mittwoch, den 9. Oktober. Es freut mich, Sie heute wieder zu sehen. Ja, und es geht mit unserem Wetter dynamisch weiter. Morgen und am Freitag befinden wir uns im Bereich von einer wechselhaften Westströmung. Wir starten in den Donnerstag bewölkt und besonders im Oberland mit Regengüssen. Doch schon gleich zeigt sich vermehrt die Sonne. Morgentemperaturen liegen in Bern bei um die 11 Grad. Es bleibt am Nachmittag veränderlich mit Sonnenschein, Wolken und ein paar Regengüsse. Dazu haben wir teils einen mässigen Südwest- bis Westwind. Alles in allem kann man einen Ausflug in unsere Bergwelt planen. Es bläst zwar ein mässiger bis starker Westwind und das Wetter zeigt sich nicht ganz strahlend schön. Besonders am Morgen wird es immer wieder nass und 0 Grad Grenze. Die liegt auf rund 2400 Meter und Schneeflocken gibt es ab rund 2100 Meter. Ja, ähnlich wechselhaft zeigt sich das Wetter am Freitag. Am Samstag gibt es am Himmel ein Sonnenwolkenspiel und es bleibt trotz zunehmender Bewölkung meist trocken. Und ab am Sonntag geht es vorerst wechselhaft, also mit Sonnenschein, Wolken, aber teils nass weiter. Dazu wird es dann zum Wochenstart wiederum ein bisschen föhnig. Ja, das war schon wieder Ihr Plattform J-Wetter für den Kanton Bern. Herzlichen Dank fürs Zuschauen und weiterhin eine wunderbare Zeit. Ade miteinander.